Ja. Ah. Mir ist Geld nicht wichtig. Also ich mache mir nicht Sorgen darum, dass ich irgendwann nicht viel Reichtum wird haben oder zu wenig verdienen, weil ich komme mit wenig Geld klar. Aber da wir in einer Gesellschaft leben, im Kapitalismus, wo Geld wichtig ist, wo Geld einfach eine Grundsicherheit bringt, die man braucht, mache ich mir schon Sorgen, um zu wenig Geld zu haben, um meine Grundbedürfnisse erfüllen. Ja, ich mache mir nicht direkt Sorgen. Ich sage mal so, ich lebe wahrscheinlich eher ein bisschen verschwenderisch oder habe nicht allzu viel Sorge zu meinem Geld, aber vielleicht liegt es auch daran, dass ich irgendwo das Vertrauen in mir habe, dass das alles schon noch kommt, wie ich es will. Aber Sorgen um Geld habe ich jetzt prinzipiell nicht. Ich bin noch immer überall durchgekommen mit dem Cash, den ich habe. Im Moment gerade nicht. Nein. Ich habe im Frühling gearbeitet und habe wie jetzt ein finanzielles Polster. Das ist eigentlich das erste Mal, seit ich meine Ausbildung und 3 Monate Arbeiten nach der Ausbildung fertig habe, dass ich wieder so ein finanzielles Polster habe. Ja, ich weiß nicht, ob man das hier droppen kann, aber buy Bitcoin. Ja, mache ich mir finanzielle Sorgen? Nein, ich habe wie auch gemerkt, ich habe letzte Woche sehr eine schöne Diskussion gehabt mit einem Menschen, der eher so ein bisschen eine liberale Weltansicht hat. Und ich habe eher so ein bisschen eine sozialistische Weltansicht. Und es hat mich mega bereichert, mit dem das Gespräch zu führen. Allgemein ist mir das dort aufgefallen, dass es voll toll ist, mit Menschen, die unterschiedliche Ansichten haben, das Gespräch zu führen. Und ja, ich glaube, es ist schwierig, wenn man immer so in seiner Bubble ist. Deswegen schätze ich das sehr. Und dort ist die Geldthematik wie auch aufgekommen. Und ich habe für mich sehr fest festgestellt, dass ich Freiheit nicht mit Geld verbinde, sondern dass für mich Freiheit das Gefühl ist, verbunden zu sein. Und ja, wie das Gefühl halt genug zu haben. So das Gefühl, genug zu haben. Und das ist bei mir dann am stärksten, wenn ich mit sehr wenig Materiellem, und Geld ist ja irgendwie mit Materiellem oder Materialismus verbunden, da bin und einfach Freude habe, dass ich gerade da bin und dass es schön ist. So, gleichzeitig ist mir wie auch im Prozess der letzten 2 Jahre bewusst worden, dass ich doch auf eine Art Geld brauche. So, ich habe lange mich so ein bisschen, ich habe das Geld bekriegt eigentlich und das ist wie auch nicht so eine gute Entscheidung, weil wir leben in einer Gesellschaft, wo das Geld da ist und wir können es nutzen. Und wenn wir es nutzen, dann ist es viel nicer, als wenn wir es bekriegen. Und gleichzeitig vielleicht im Geld ein bisschen den Wert nehmen, so, dass andere Sachen dafür mehr Wert bekommen. Also Sorgen im Sinn von mir selber, dass ich nicht weiß, wie mit Geld umgehe oder so, nicht. Aber weil ich vor allem auch zum Beispiel wegen schlechter Verhältnisse daheim zu der Familie ausgezogen bin damals, mit 18 Jahren, musste ich recht schnell lernen, also schnell und gut mit Geld umzugehen. Und es hat bis jetzt eigentlich immer geklappt. Wegen dem habe ich grosse Sorgen nicht, auch wenn du ein bisschen abgesichert bist, was deine Zukunft angeht. Finde ich, muss ich dort keinen Stress haben. Eigentlich nicht. Absolut gar nicht. Ich bin nicht brutal, ich bin überhaupt nicht, wie soll ich sagen, was ist das Gegenteil von sparsam? Ich bin nicht der, der mit Geld um sich schmeißt, weil das habe ich auch nicht. Das kann ich schlicht und einfach, kann ich mir gar nicht leisten. Aber ich hatte auch noch nie nur eine schlechte Nacht gehabt, weil ich irgendwie wegen Geld, ja, mir Sorgen gemacht hätte. Also ich bin grosszügig mit mir selber. Ich bin überhaupt nicht, ich gönne mir guten Food, ich gönne mir, ja, wenn es irgendwie Equipment ist zum Musik machen oder so, bin ich der Erste, der sagt: „Komm, kauf mir das Zeug.“ Und ja, aber gleich habe ich mich nicht dafür, einfach unnötigen Scheiß zu konsumieren. Ich bin allgemein so ein bisschen gegen Konsum. Und das, ich glaube, das hilft mir noch so ein bisschen, dass ich nicht mehr Angst um Geld habe. Weil immer wieder ein bisschen etwas reinkommt und wirklich viel rausgeht, etwas selten. Ja, ich mache mir täglich Sorgen um Geld. Ich mache mir sehr viel Sorgen um Geld. Geld ist halt, ja, man sagt, Geld macht nicht glücklich, aber Essen macht mich glücklich, Entertainment macht mich glücklich, Beschäftigungen machen mich glücklich. Das kostet alles Geld. Gerade wenn du in der Schweiz aufmachst, hast du eine andere Beziehung zu Geld. Und ja, es ist halt schon ein teurer Standard da. Ich mache mir schon Sorgen um Geld. Ich Will aber nicht unbedingt viel Geld haben. Eigentlich will ich nur, dass für alles gesorgt ist. So. Und Geld ist halt das Mittel dazu. Ich glaube schon ein bisschen, dass ich mir ein bisschen Sorgen mache ums Geld. Weil Geld ist natürlich wichtig im Leben. Man braucht es. Also weißt, es ist nicht, dass man sich nur von Liebe kann ernähren und leben. Das Geld ist wichtig. Aber nicht das Wichtigste, weil ich finde, es ist nur Mittel zum Zweck. Und es geht mir gut finanziell, aber es könnte immer ein bisschen mehr vertragen. Ich mache mir nicht Sorgen um Geld, aber es ist tatsächlich etwas, wo mich schon ab und zu beschäftigt, gerade weil ich jetzt keinen Job habe und weil meine Eltern halt getrennt sind und durch das immer eine Gelddiskussion so herum war, ist das schon einfach etwas, was ich gesaved habe und ich will sicher nie irgendwie Existenzängste müssen haben. Nein, Geld ist für mich eigentlich nie ein Thema gewesen. Also klar, du musst halt finanziell immer ein bisschen abgesichert sein, aber es ist sicher nicht die erste Priorität. Sorge ums Geld. Grundsätzlich, Sorgen machen ist etwas nicht Gutes. Es gibt immer zwei Wege, wie du das kannst bewältigen, wenn es ein Problem gibt, wenn es ein Problem hat, wo du etwas aktiv kannst dagegen machen, dann gibt es ja kein Problem, wenn du etwas machen kannst. Wenn es ein Problem hast, wo du nichts dagegen kannst machen, dann musst du halt einfach damit können leben. Ich mache mir Sorgen um Geld, ja. Weil also, es gibt ja eigentlich nichts, was nichts kostet. Und ich finde es manchmal, man will sich ja, man denkt immer, ah, ich gönne mir, gönne, gönne. Und nachher schaust du auf den Kontostand, es ist gleich nicht so viel. Darum, ich mache mir Sorgen um Geld, vor allem als Studie. Hat man halt nicht so viel Geld, aber am Ende des Tages kann man immer noch Sachen machen, die kein Geld kosten. Gute Zeit mit Freunden verbringen kostet kein Geld und es macht gleich glücklich.